Oh, servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Video zu Division 2. Ich bin die Feldbolzen und ich bin auf was gekommen. Und zwar zu meinem Batterie-Idioten-Set. Ja, ich werd das Video auch nicht schneiden, gell. Ich bin jetzt draufgekommen, wie der Patriot eigentlich funktioniert. Ich hab im ersten Video gesagt, wie ich das Set vorgestellt hab, ich hab keine Ahnung nicht. Jetzt haben wir's mal genau angeschaut und wir gedacht haben, das hört sich auch blöd an, der macht ein Video und kennt sich nicht aus. Ja, ich hab mich noch nicht damit befasst, jetzt hab ich ein wenig Zeit gehabt und jetzt tät ich sagen, schauen wir uns die ganze Scheiße mal an und packen wir's. Jo, jetzt sind wir da am Schießstand. Da tu ich jetzt einmal da mich ein bissel selber schädigen, weil so kann man's am allerbesten sehen. So. Dann haben wir da was Erwähnendes. Da haben wir jetzt da mal wurscht was. Mittel, schwer, egal. So, meine Fahnen über der Schulter, die laufen ja runter. So, jetzt tun wir mal ein bissel markieren da. Ein paar mit, weiß ich nicht, rot, weiß, blau, grün. So. Mehr haben wir nicht. So, jetzt sind die markiert. Da ist die volle Fahne, weiße Fahne, war eigentlich für die Rüstungsrückgewinnung. So, und jetzt, wenn die markiert sind und ich pflaster die um, erst wenn die umfallen, so, platsch, seht ihr es, da wird mein Balken dann wieder voll. Also praktisch markieren, umnieten und wenn's dann umnietest, dann ist der Buff aktiv. Und das, was jetzt da drin steht, ja, ich hab's ein wenig geändert, mein Set, kann man gleich mal das Sankt Elmo Set, ja, auf einem Vorschlag von einem Abonnenten, wo ich mich auch recht herzlich bedanken muss, 400, Alter, ich hab nicht geglaubt, dass 400 Leute meinen Schmarrn, was ich von mir geb, anschauen wollen und dann auch abonnieren. Danke einmal dafür, ganz fett, ja. Ja, das Set hab ich ein wenig umgebaut, eben auf einen Community- oder Kommentar hin von YouTube. Der hat gemeint, ja cool, solo hab ich das jetzt einmal gespielt mit Memento und Walker and Harris. Walker and Harris macht Schaden, ist besser wie die Ferris. Ich hab's probiert, kann ja jeder wieder selber lustig ist. Und das Ding fetzt so brutal, ja. Und jetzt weiß ich sogar, wie der Buff funktioniert vom Patrioten und jetzt macht's noch mehr Spaß, weil ich weiß, auf was dass ich schauen muss, dass ich nicht hie bin. Somit kann man den Patrioten auch ohne blaue Rüstungsteile spielen, wobei die blauen Rüstungsteile beim Patrioten ja wieder die Explosionen verstärken. Je mehr Blau, umso mehr ist der Bums, wenn es dann mit der vollen Fahne umhaut und Lebensenergie zahlt auch. Dann machen auch wieder Teile mit Lebensenergie Sinn, ja. Ja, das jetzt dazu. Ich glaub, das hat jetzt jeder kapiert. Und muss wieder schauen, ich kann nicht beides schauen. Das ist wieder, oh, jetzt hab ich mich grad umgehauen. So. Guckst du. Also, werden wir mal markieren, damit's so ein wenig, also es ist ja wurscht, wenn das Weiße mit dabei ist, ob jetzt die Fahne voll ist, hoppla, oder nicht. Ja, so. Macht wurscht, ist wurscht. Es ist immer dann aktiv, wenn das Ding markiert ist und dann, wenn wir's umschießen, das hab ich vorhin nicht mehr fertig geredet, ich hab keinen Plan nicht heut, aber wie gesagt, dann aktivierst es, wenn weiß dabei ist, regeneriert sich Rüstung, wenn blau dabei ist, nimmst weniger Schaden und bei Rot verteilst mehr Schaden. So kann man's zusammenfünfeln. Und was ich noch sagen wollt, ist, es steht ja, alle 2 Sekunden erhalten von ihnen getroffene Gegner einen sich stapelnde Schwächeblutung aus Rot, Weiß, irgendwas. Die 2 Sekunden, denk ich, zählen auch, wenn ich jetzt den umhau, es geht ja nicht auf Anhieb, ja, es dauert aber ein bissel. Und ich denk, das hat schon auch ein bissel so eine Zeitspanne dazwischen, zwischen Umfallen und dann letztendlich Rüstungsrückgewinnung oder den anderen Buffs, die anderen zwei. Aber so funktioniert's definitiv. Warum hab ich jetzt da zerbrochene Rüstung? Glaubst du nicht? So eingestellt, mein Gott, na. Deppert, aber wie immer. So, das da. Guckst du? So, jetzt fangt er dann wieder an zum Regenerieren. Wenn du nur Weiß drin hast, dann geht es relativ fix, dass das da sich regeneriert. Auch wenn's explodiert und die anderen haut's um, ist das aktiv noch. Also ich find, das ist eine gute Info für die, die wo's nicht wissen. Eure haben bestimmt wieder gescheiter wie ich, aber ich hab mir gedacht, jetzt hab ich gesagt, ich weiß nicht und jetzt weiß ich's. Bin ich selber ganz stolz drauf. Also, bis zum nächsten Mal und ich hoff, ihr könnt jetzt mit dem Video ein bissel was anfangen und ich hab's so erklärt, damit's doch auch jeder dann so ein wenig mitkriegt und kapiert. Also bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.